Moin moin und guten Tag. Hier ist wieder der Plattkanal mit Düt und Dat. Dat is mal wieder so weit. Gaut, dat jü vorbeikiekt. Nu lässt es mi ein Etikett opfallen. Ob so ein Premium-Produkt. Made in PRC stehen da ob. Dann muss ich erstmal die große Maschine anschmieden, das hab ich nicht wetten. People Republic of China. Aha. Namhafte Hersteller auf der ganzen Welt, die lassen ihre Produkte in China bauen. Lang hätte da obstehen Made in China. Das ist aber mit so einem Schmuddel- und Billig-Image behaftet und nu wird, besonders bei den höherwertigen Produkten, Made in PRC schreiben. Das soll so ein Betten von China ablenken. Also ablenken. Das kann die chinesische Gaut. Ne? Kommt jümmes über die achte Tür, hat überall seine Poten binnen, still und heimlich, unheimlich ablenken. Das nächste Thema. Donald Trump und die dusseligen Amerikaner, die lassen mich nachts all nicht mehr schlafen. In Florida, da habt sie Häuptling Gale Lock nu in 37 verschiedene Sorgen anklagt. Alles Fake, sagt Donald. Und let fliedig verlüden, dass er wieder Präsident werden will. Die anderen, also die Demokraten, die habt Schuld. Und seine Anhänger, die glöft ihm dat. Mit dieser Methode, da kommst du ziemlich weit auf der ganzen Welt. Putin und wie sie alle heit, die macht das ja genauso. Aber nun mal angenommen, Trump wird verurteilt. Den können wir schon glöwen, denn es hat erledigt. Also nicht zwangslöbig. Wenn er der Klauk anstellt, und so was kann er schon, dann nützt ihm das vielleicht an Ende sogar. Also auch wenn er verurteilt wird, kann er trotzdem als Kandidat antreten. Und wenn er den Barben taut, die Wahl gewinnt, kann er trotzdem Präsident werden. Denn wird eine Haftstrafe utsetzt und die muss er den als nach seiner Amtszeit antreten. So, und das lässt mich all nachts nicht mehr schlafen. Weil ob die anderen sieht, durch wahrscheinlich bloß Opa Biden ist, der ja auch nochmal wieder Präsident werden will. Also, wenn in das Volk dort drüben, die von Sieg gut behauptet, die Weltmacht Nummer 1 zu wählen, wenn dort bloß zwei solche Kandidaten sind, die Präsident werden will, also denn man gute Nacht und ich kann nachts nicht schlafen. Bei dieser Gelegenheit, da möchte ich meinen allseits verschätzten HSV mal ins Spiel bringen. Was soll das denn nu, was ihr vielleicht denken? Die habt doch nur gerade mal wieder die Relegation verkackt. Aber passt mal auf. 1987, da war noch eins in Ordnung. In Amerika und bei den HSV. 1987 hat die HSV das letzte Mal überhaupt einen Pokal gewonnen. DFB-Pokalfinale in Berlin. Und das Schlimme ist, ich war sogar noch dabei. Aber nur mal rein von der Sorge her, seitdem geht das doch bergab. 1987, da war Ronald Reagan Präsident in Amerika, also die Westernheld und Hollywood. Und in Amerika war auch noch so halbwegs alles in Ordnung. Und dann hat er dort im September in New York an der Aktienbörse einen gewaltigen Crash gegeben und das hätte die ganze Welt mit sich retten, bloß weil so ein paar Computers nicht richtig reagiert hat. Ob nu 1987 für die große Nation und für den großen HSV das Jahr war, seitdem das Bachdal geht, das möchten wir nur einfach mal so stehen lassen. Nun spielt die HSV ja schon das 6. Jahr in der 2. Liga und Amerika spielt, so wie ich das weiß, noch in der 1. Liga. Möcht aber auch tüchtig aufpassen. Das Parlament in Amerika, weil sagt einfach mal Geschäftsleitung, den kann man das Feldbäder mit dem HSV vergleichen, da gibt ja eine ganze Reihe an Gemeinsamkeiten. Streit und Uneinigkeit, Pattsituationen, Misserfolge an lobenden Band. Seit über 30 Jahren ganz gleich, wer du auch das Zepter in der Hand hält. Und wenn das Geld gut geht, dann wird in Amerika mal kurz
die Finanzpolitik ablockert und die HSV rückt mal wieder bei Opa Kühne an. Aber, und das soll man bedenken, Opa Kühne ist noch ölle als Opa Trump und Opa Biden. Und nix ist gröde in Amerika wie den HSV. At die glauben, af nu wat eins beide. Wie Trainerwessel, da hätte die HSV Amerika aber dann Rang afloben. Nu war der Appetit für Helmut. Ich weiß auch nicht, ob er überhaupt noch da ist. Helmut? Moin, hier ist wieder Helmut. Feldhit hab ich hüt aber nicht. Mein Nabers, der hätt mir ihn lad. Kaffee trinken, hätt sie eben tun roben. Dat gibt frischen Rhabarberkaugen. Dat ist schon mein Problem. Rhabarberkaugen mach ich überhaupt nicht. Ich geh da aber trotzdem Eismal rüber und den klingel ich. Und wenn sie den abmacht, dann sag ich, Rhabarberkaugen mach ich am allerliebsten, wenn man statt Rhabarber Erdbeer nimmt. Tschüss. Helmut, besten Dank. Was gibt's sonst noch? Sportnachrichten. Habt wir heute nicht, ist schon Sommerpause. War hier nichts los. Moment, hier liegt doch noch was. Die deutsche Nationalmannschaft hat zweimal gespielt. Sag ich doch. Sportnachrichten, da habt wir heute nichts. Wir haben aber noch ein Schlusswort. Das wollen wir den Plattkanal mit dit und dat. Lasst ihr das Gaut gehen, schmied eine ollige Wurst auf den Grill. Ich melde mich wieder, ich bin Jürgen Müller.